Einen wundervollen guten Tag zusammen und willkommen zurück. Heute geht es um Typecasts. So, Typecasts gibt es in sehr vielen verschiedenen Geschmacksrichtungen. Das heißt, dieses Video könnte vielleicht etwas länglicher werden oder vielleicht teile ich es auch auf 2 Videos auf. Mal gucken. Genau, wir haben schon eigentlich eine Art von Typecasts gehabt. Und zwar hier haben wir einmal ein Array aus Computern erstellt. Und hier unten haben wir ein Array aus Wi-Fis erstellt und haben dort Desktop und Laptop reingesteckt, hier oben in die Computer. Und Laptop und MySensor in Wi-Fi. So, jetzt habe ich euch ja schon erklärt, wie das zustande kommt. Ich kann immer nach oben hin casten, das ist überhaupt kein Problem. Das heißt, ich kann jederzeit hergehen und sagen, hey, mein Sensor, also Variable, ich nenne es jetzt einfach mal MySwitcheroo, weil ich die hin und wieder mal brauchen werde, vom Typ Wi-Fi ist gleich, kann ich einfach hergehen und sagen, ich erstelle mir vielleicht sogar einen neuen Smart Sensor. Direkt, ja. Das heißt, das Ding ist jetzt einfach als Wi-Fi-Gerät erstellt und nicht als Smart Sensor. Obwohl es eigentlich ein Sensor ist. Ja, ich kann ja kein Wi-Fi-Gerät direkt instanzieren, weil es ist ja ein Interface. Das geht mit den Dingern nicht. Aber was ich jetzt hier gemacht habe, ist, ich habe den automatisch hochgecastet. Das ist, als würde ich hier MySensor reinschreiben und behandle den in dem Code hier unten als Variable MySwitcheroo nur noch als Wi-Fi-Gerät. Ja? Das ist das, was ich hier im Endeffekt tue. Ich sage, okay, vergiss mal alles, was du hier als MySensor gelernt hast. Du bist jetzt ab sofort nur noch ein Wi-Fi. So, ich habe noch eine Kleinigkeit hier gemacht zwischen den Videos, und zwar habe ich hier eine Funktion Beep eingeführt, damit ich euch das direkt zeigen kann, was hier eigentlich der Smart Sensor noch kann. Die gibt einfach nur Beep aus, das ist nicht wirklich wichtig. So, was ich jetzt offensichtlich nicht mehr tun kann, ist, also ich kann immer noch hergehen und sagen, MySensor Punkt Beep. Das ist logisch, dass ich das noch kann, weil MySensor ist immer noch MySensor. An der Variable hat sich nichts geändert. Was ich aber nicht machen kann, ist, ich kann nicht MySwitcheroo.beep ausgeben, denn MySwitcheroo ist nur ein Wi-Fi-Gerät. Wi-Fi hat die Methode Beep nicht. Die hat nur eine Print-Methode und eine Connect-Methode, okay? Das heißt, hier kann ich kein Beep aufrufen, denn dieser MySwitcheroo hier unten, der kann vom Typ Wi-Fi, also kann der beides sein. Er kann sowohl ein Smart Sensor sein, als auch ein Laptop. Denn sowohl Laptop, hier sehen wir es, der erbt von Wi-Fi, als auch der Smart Sensor, die erben beide von Wi-Fi. Das heißt, ich habe hier keine Garantie, dass das auch wirklich ein Sensor ist, sondern nur ein Wi-Fi. Das heißt, ich kann alles aufrufen, was zu Wi-Fi gehört. Ich kann Connect aufrufen, das ist kein Problem. Ich kann Print aufrufen, das ist auch kein Problem. Aber ich kann eben nicht Beep aufrufen und ich kann auch nicht die Methoden aufrufen, die für Laptops geeignet sind. Also nur für Laptops und nicht für Wi-Fi. So, dafür gibt es jetzt allerdings die expliziten Typecasts und die gibt es in 2 Geschmacksrichtungen. Also eine Art von Typecast ist das hier auch. Damit casten wir sozusagen nach oben in die Parent-Klasse. Das können wir immer tun, das ist auch immer sicher. Da passiert rein gar nichts. Ich kann natürlich hier nicht hergehen und kann mein Desktop-Rechner, Desktop-Rechner als Wi-Fi-Gerät klassifizieren. Das geht natürlich nicht, weil die nicht kompatibel sind, weil eben Desktop nicht von Wi-Fi erbt, ja. Aber ich kann meinen Laptop hier als MySwitcheroo benutzen und ich kann MySensor als MySwitcheroo benutzen. So, eben vom Typ Wi-Fi dann. Okay, was ich jetzt allerdings nicht mehr machen kann, ist, ich kann eben diese Methoden hier vom Sensor nicht mehr aufrufen. Und dazu gibt es Typecasts. Also wirklich direkte Typecasts. Und dazu gibt es 2 wirklich wichtige Geschmacksrichtungen sozusagen. Und die eine ist stark zu bevorzugen, die andere vielleicht eher weniger. Okay? Das heißt, was wir jetzt hier machen können, ist, wir sagen, wenn MySwitcheroo vom Typ Sensor ist, also nur dann, wenn das Ding ein Sensor ist, Smart Sensor, dann kann es offensichtlich auch beepen. Sprich, beep mal bitte hier unten, ja. Und das bedeutet, MySwitcheroo wird jetzt in diesem if-Bereich hier als Smart Sensor interpretiert. Also von Klammer bis Klammer. Hier unten nicht mehr, ja. Das heißt, hier kann ich nicht mehr MySwitcheroo.beep aufrufen. Hier drin in dem if kann ich das allerdings. Denn hier drin wird es als Smart Sensor interpretiert. Und das ist egal, ob das jetzt hier MySensor ist oder ob das jetzt ein Laptop ist. Es wird einfach hier drin so getan, als wäre es ein Smart Sensor, sofern das möglich ist. Das heißt, nein, du hast keinen Fehler. Lüg mich nicht an. Lüg mich nicht so frech an. Komm jetzt.
So, wir sehen, hier wird Beep ausgegeben und das ist auch ganz gut so, denn das Ding ist ja offensichtlich ein Sensor wirklich gewesen. Also wir haben ja hier einen Sensor als Wi-Fi umgecastet und hier unten wird dann wieder so getan, als wäre es ein Sensor. Das kann manchmal nützlich sein, zum Beispiel wenn wir so ein Array aus Dingern hier haben, zum Beispiel ein Array aus Wi-Fi-Geräten, wo dann eben alles nur noch als Wi-Fi behandelt wird, können wir hier reinschreiben, wenn i, also if i is smart sensor, ups, dann beep mal bitte i.beep. Das funktioniert wunderbar. Das geht. Was jetzt allerdings passiert hier oben, und das ist dasselbe, was passieren würde hier unten, wenn wir hier den Laptop zuweisen. Ich mache das mal hier außerhalb von dieser Schleife, damit es ein bisschen einfacher ist. Wir können natürlich hier auch den Laptop als Wi-Fi-Gerät zuweisen, aber ein Laptop ist kein Smart Sensor. Das heißt, wir können hier nicht Beep sagen. Wir können hier definitiv kein Beep aufrufen. Das heißt, dieses if hier schlägt halt einfach fehl und damit wird dieser Code hier übersprungen und somit muss hier auch kein Beep ausgegeben werden. Okay, so, das ist jetzt zunächst einmal das Wichtigste. Das ist die Art und Weise, die sicher ist. Wir können jetzt allerdings hierher gehen und sagen, wenn das Ding kein Smart Sensor ist, dann mach bitte irgendwas anderes auf diesem Ding. Oder eben, wenn es zum Beispiel kein Laptop ist. Wir machen das nochmal kurz rückgängig. Wenn das Ding kein Laptop ist, dann will ich Beep aufrufen. Not ist, also quasi das Gegenteil von ist, wenn es eben kein Laptop ist. Nun kann ich jetzt allerdings trotzdem hier nicht Beep aufrufen, denn wir wissen ja nicht, was es alles für Unterklassen von Wi-Fi gibt. Oder zumindest der Compiler kann es nicht wissen. Es könnte ja 100.000 Unterklassen von Wi-Fi geben. Da gibt es ja keine Restriktionen irgendwie, dass Wi-Fi zum Beispiel nur zweimal vererbt werden kann oder sowas. Computer könnte von Wi-Fi erben hier. Und dann wäre sowohl Laptop als auch Desktop wären dann offensichtlich direkt ein Wi-Fi geworden. Und das kann die Klasse Wi-Fi hier nicht wissen, das kann auch der Compiler nicht wissen, deswegen könnt ihr dann hier trotzdem kein Beep aufrufen. Ihr könnt trotzdem nur sagen, okay, das Ding ist halt kein Laptop, ja, was ist es dann? Das heißt, ja, das werdet ihr wahrscheinlich seltener brauchen, eher werdet ihr dieses is brauchen und dann werden wir es als Smart Sensor benötigen. Denn wenn ihr das Not ist verwendet, dann wird das MySwitcheroo nicht direkt gecastet in das, was ihr da angebt, ja, weil es ist ja offensichtlich nicht das. Okay. So, jetzt gibt es noch eine andere Variante. Und zwar my unsafe Laptop. Genau. So, der ist natürlich von Typ Laptop. Und den setzen wir jetzt einfach mal auf gleich MySwitcheroo. Das funktioniert zunächst einmal natürlich nicht. Denn MySwitcheroo ist ja offensichtlich hier kein Laptop, sondern nur ein Wi-Fi. Wir haben gerade gelernt, es könnte genauso gut ein Smart Sensor sein oder jede andere Klasse, die von Wi-Fi erbt. Das heißt, das ist nicht unbedingt möglich, das so zuzuweisen. Auch wenn wir jetzt hier gerade sehen, Laptop ist gleich MySwitcheroo oder MySwitcheroo ist gleich Laptop und dann MyUnsafe Laptop ist MySwitcheroo. Also im Endeffekt, MyUnsafe Laptop ist gleich Laptop. Ja, das funktioniert hier schon. Aber wir können typtechnisch nicht davon ausgehen, weil das hier eben nur ein Wi-Fi ist. Es könnte auch ein Sensor sein. Und deswegen müssen wir hier explizit hinschreiben, du wandelst das jetzt um, egal was es ist, koste es, was es wolle. Und deswegen sagen wir hier as Laptop. Das heißt, wir zwingen unseren Laptop dazu, oder MyUnsafe Laptop dazu, dass es eben das Ding hier, MySwitcheroo, als Laptop behandelt. So, das kann gut gehen. Ich gucke nochmal ganz kurz nach, was Laptop kann und was der Rest nicht kann. Ich würde hier einfach mal die Turn-On-Methode nehmen. Die kann MySmartSensor auf jeden Fall nicht. Die ist eigentlich geerbt von Computer, aber das ist okay hier, weil wir arbeiten ja hier gerade nicht mit Desktops. Das heißt, ich kann hier MyUnsafeLaptop.TurnOn verwenden. Und wir sehen hier, funktioniert wunderbar. Das ist diese Methode. Aber jetzt kann ich das Ganze natürlich auch kaputt machen. Und deswegen solltet ihr diese as eher nicht benutzen, sondern eher nur die is. Ich zeige euch gleich, wie ihr es am besten benutzen könnt. Ihr könnt das Ding hier nämlich, also das Beep wird ja jetzt aktuell gerade nicht ausgegeben. Ihr könnt nämlich hier auch tatsächlich sagen, MySensor ist gleich, oder MySwitcheroo ist gleich MySensor und dann könnt ihr trotzdem das hier stehen lassen. Das wirft euch keinen Compile-Fehler hier gerade. Zumindest nicht zwangsläufig. Und wenn ihr das jetzt ausführt, dann kommt hier tatsächlich eine Exception in Thread Main. Das bedeutet, da funktioniert was nicht. Smart Sensor cannot be cast to Laptop. Das hier wirft euch eine Exception. Das stürzt quasi ab. Damit geht alles kaputt. Und ja, deswegen schwierig das Ganze so zu behandeln. Was ihr stattdessen eher machen solltet, ist if MySwitcheroo
is Laptop. Und jetzt denkt er gerade, das wäre always true, weil wir es hier oben als as Laptop benutzt haben. Das heißt, wenn wir hier durchkommen, ohne einen Fehler zu bekommen, dann wird das hier natürlich auch immer true sein, aber das löschen wir hier gleich raus. So. Okay, und jetzt sagen wir hier einfach, okay. Dann sagen wir hier unsafe Laptop, unsafe, my unsafe Laptop, ups. My unsafe Laptop ist gleich my switcheroo as Laptop. Und dann können wir hier unten tatsächlich sagen, my unsafe Laptop.turnOn, wobei wir jetzt hier den Laptop noch irgendwie initialisieren müssen, was wir aber eigentlich nicht wollen. Also wir wollen ja hier nicht irgendwie einen neuen Laptop erstellen oder sowas, das können wir vielleicht nicht immer machen. In dem Fall, in dem Beispiel geht es ganz gut, aber es ist nicht unbedingt immer möglich und manchmal kann es auch zu Fehlern führen. Das heißt, wir sagen hier, das ist halt ein Fragezeichen-Laptop, also eventuell ist es null oder es ist ein Laptop. Und das heißt, wir führen diese Turn-on-Funktion nur auf, wenn das auch wirklich gesetzt wurde hier. Ansonsten lassen wir den Call hier einfach direkt raus und schreiben hier jetzt ist gleich null rein. So, okay, was jetzt passiert ist folgendes. Ach richtig, und den Cast können wir uns dann eigentlich sogar sparen, weil eben MySwitcheroo hier drin immer ein Laptop sein wird. Das heißt, das hier könnten wir sogar theoretisch komplett rauslassen. Ich lasse es jetzt mal drin, dass ihr dieses as auch sehen könnt. Das as ist halt einfach immer unsafe, aber trotzdem ist es nicht schlecht, wenn ihr diesen Ausdruck auch kennt. Genau. Und dann habe ich hier unten im Endeffekt die Möglichkeit, das Ding anzuschmeißen. Auch wenn das Ding hier eigentlich ein Sensor ist, dann wird das hier halt einfach ignoriert. So, das heißt, wir sehen jetzt hier, okay, das biept. Das heißt, das hier ist auf True gekommen, oder diese if-Frage hier ist True. Das heißt, das Ding biept. Und mein unsafe Laptop, den ich hier auf Null gesetzt habe, der wird hier offensichtlich nicht initialisiert. Das heißt, der ist hier immer noch Null und dieses Punkt Turn On wird nicht ausgeführt. Jetzt, wenn ich hierher gehe und den Laptop eintrage, dann wird dieses Beep logischerweise nicht mehr ausgeführt, weil das hier auf False geht und dafür wird das hier auf True gesetzt und somit kann ich hier my unsafe Laptop so verwenden quasi und hier unten kann ich dann einfach mit dem unsafe Laptop immer weiter hantieren, so wie ich das möchte. Und wir sehen hier auch, dass Open und Press Button dann tatsächlich aufgerufen werden. Und das ist eben dieses Turn-on hier, weil das hier jetzt eben nicht mehr null ist. So solltet ihr eigentlich Typecasts im besten Fall verwenden. Im allerbesten Fall braucht ihr keine Typecasts, dann habt ihr alles richtig gebaut in eurer Anwendung. Aber manchmal ist man halt leider dazu gezwungen. Irgendwann habe ich mal von meinem Software-Engineering-Dozenten gehört, dass das furchtbarer Stil ist, wenn man ein is verwenden muss, beziehungsweise in Java heißt das ein bisschen anders, aber ist nicht so wichtig. Wenn man is verwenden muss, hat man in seiner Entwicklung was falsch gemacht. Aber in der Praxis benutzt es halt tatsächlich jeder und zwar ständig, weil es halt sehr viel Arbeit erspart und manchmal ist es einfacher, das so zu machen und spart irgendwie so 10.000 Zeilen Code oder sowas, also oder 50 Jahre Arbeit gefühlt, also das heißt, ihr werdet nicht drum herum kommen, auch wenn es eigentlich besser wäre. Versucht aber ohne umzugehen oder versucht ohne dieses ist klarzukommen, wenn ihr es dann aber mal braucht, ist auch nicht so schlimm. Gut, das war's von meiner Seite, wir hören uns beim nächsten Mal wieder, bis dann, ciao.